Ja, hallo liebe Dampferinnen und Dampfer, ich bin der Nemi und das ist hier mein erstes Review auf YouTube. Ja, ich habe hier kein Dampfersofa, wie ihr seht, aber trotzdem werde ich euch ein Review machen und zwar zum Revolver Reloaded 2 von der Firma Atom Vape. Der Revolver Reloaded 2 ist ein mechanischer Akkuträger mit integriertem Tankverdampfer, der auch ordentlich Dampf macht. Ich werde Ihnen euch gleich dann auf den Tisch zeigen, die einzelnen Teile vorstellen und dann später noch auf die Vor- und Nachteile eingehen, die dieser mechanische Verdampf mit sich bringt, der vor allem nicht für Anfänger geeignet ist. So, schauen wir uns mal den Verpackungsinhalt an vom Revolver. Gucken, wo der aufgeht. So schaut das aus. Ihr seht, meine Bedienungsanleitung hat schon ein wenig gelitten, da ist leicht Liquid drüber gelaufen, aber egal, die ist dabei. Hier seht ihr wieder schön, Revolver, Mechmod, User Manual. Und hier haben wir den Verpackungsinhalt, wie er daherkommt. Hier den mechanischen Mod, den Revolver selbst. Sehr schönes Blau mit orangem Schriftzug, gefällt mir super. Die nehmen wir gleich auseinander und gucken uns die Einzelteile an. Dann haben wir dabei eine andere Feder, eine etwas stärkere Feder für den Popo-Taster. Sieht man schön hier. Also die kann ausgetauscht werden. Dann haben wir Ersatzgläser, und zwar ein blaues. Und ein oranges als Ersatztank. Das montierte ist ein durchsichtiges, weißes, normales und dann haben wir hier noch ein Ersatzteiltütchen mit verschiedenen Ohrringen und noch einen 510er Trip-Tip, das ihr in die Cap von dem Revolver hineinstellen könnt. Das ist der komplette Lieferumfang. Und jetzt kommen wir gleich dann zum Revolver selbst und demontieren den mal und gucken uns mal die Einzelteile an von der mechanischen Mod. Ja, wie ich schon gesagt habe, haben wir hier einen richtigen mechanischen Mod, das heißt hier ist absolut keine Steuerelektronik oder sonst was verbaut. Also garantiert nichts für Anfänger, ich sage es nochmal, weil ein mechanischer Mod gehört nicht in die Hände von Anfängern. Also bitte nur erfahrene Dampfer, die wissen, was sie tun, vor allem was die Wicklung angeht. Und nun komme ich dazu, und mal dieses Baby da ein bisschen zu zerlegen und euch mal die Einzelteile zu zeigen. So, wie ihr sehen könnt, hier ist die ganze Oberfläche von dem mechanischen Mod hier und auch von der Topcap durchgehend gerändelt. Das heißt, ihr habt hier einen schönen Griff und der liegt gut in der Hand und rutscht auch nicht zur Hand raus. Das ist sehr schön verarbeitet. Das ist hier eine Messinghülse. Und nun werden wir mal das Teil langsam zerlegen. Hier oben haben wir die Topcap. Die ist aus Delrim, schwarz geschraubt hier, auf dem Aufsatz, so, die haben wir hier runterschrauben. Dann haben wir hier den kompletten Air Control Ring, der lässt sich hier auch runterziehen. Und hier hat die Kappe auf beiden Seiten so eine kleine Einfräsung, die unten am Gegenstück dann, ja, die ist scharf hier, mal gucken, ob wir es finden, ja hier. Das sind zwei kleine Nasen und somit ist die Airflow immer genau auf die Wicklung ausgerichtet und der lässt sich hier dann schön drehen und man kann sich den Luftzug so einstellen, wie man ihn haben möchte. Diese zwei Teile sind nicht zerlegbar, die bleiben so fix zusammen, die sind wahrscheinlich verpresst oder wie auch immer, auf jeden Fall man kann es nicht auseinandernehmen. Das ist die Topcap als solches. Hier in Messing und auch noch alles schön graviert und beschrieben. Dann kommen wir hier zum Wickeldeck. Das Wickeldeck selbst ist alles komplett 24 Karat vergoldet.
Man sieht es hier auch unten im Tank, die ganze Tanksektion ist auch vergoldet, bis unten hin auf dem Boden hier des Akkuträgers. Und dazwischen haben wir unser Tankglas sitzen, das mit 2 Ohrringen dann gedichtet wird, damit nichts rausläuft. So, gehen wir weiter. Der Teil hier oben, das Wickeldeck, kann auch abgeschraubt werden. Ihr seht hier auch die 2 Ohrringe für die Topcap, also die wird mit 2 Ohrringen gehalten. Hierin haben wir einen weiteren Ohrring. Der dichtet gegen unten gegen den Mod ab. Und gleichzeitig ist es auch hier der 15er Anschluss, das ist kein richtiger 15er Anschluss, das ist einfach der positive Pol, der dann direkt auf den Akku unten drauf drückt. Dann haben wir hier unser Tankglas und das ist die obere Teil, gleichzeitig der Unterteil vom Tank. Wird hier direkt mit dem O-Ring, kann man schlecht sehen, aber da ist ein schwarzer O-Ring drin, der dann den Tank hier auch vom Mod abdichtet. Dann weiter haben wir unten hier den Popo-Taster. Sehr schön gemacht, mit stabilisiertem Holz, also ein Holztaster. Der Innenteil hier, man sieht das gleich schön, stabilisiertes Holz, wunderbar verarbeitet. Ein Kupfertaster, der es natürlich auch rausschrauben lässt. Das ist der Taster. Hier der Delrin-Teil innen gefedert, damit er immer optimale Anliegedruck hat für den Akku. Also ihr müsst hier nichts schrauben, es ist hier alles automatisch von der Feder hier wird ausgeglichen, die Differenzen bei den Akkus. Man sieht das hier, sind es vielleicht 2 mm oder so, wo der Ring hier sich rauf und runter bewegt. Und das ist dafür da, dass der Akku immer schön anliegt. Und das nicht in eurem Akkuträger in Shepard, wenn der Akku, was hier ein 18650er ist, dann ja im Tube drin steckt, dass er immer schön satt anliegt. Dann die Tube selbst, wenn wir Akku rausnehmen. Sehr schön verarbeitet, auch hier die Gewinde sind butterweich, laufen herrlich, also wirklich nichts Scharfkantiges, alles wirklich sehr, sehr schön verarbeitet und sehr schön Kanten gebrochen, alles wirklich sauber gemacht, mechanisch 1A, diese Tube, das war dann die Tube und auch hier seht ihr vielleicht im Detail die Beschriftung hier vom Revolver, die ist nicht bloß raufgemalt, sondern die ist wirklich mit dem Fräser in die Röhre reingefräst und damit Farbe aufgefüllt. Also wirklich sehr aufwendig von der Herstellung her mechanisch. Und wie gesagt, auch hier der Oberteil vom Mod ist das Messing zusätzlich 24 Grad vergoldet. Und das ist eure Tube eigentlich. Und ja, weiter geht es dann hier mit dem Popo-Taster. Ich werde ihn dann für euch zerlegen, euch zeigen, wie man die Feder austauschen kann. Und dann kommt der komplette Zusammenbau wieder. Und dann werden wir noch dann Probe dampfen, wie er dampft. Und dann werde ich noch ein kleines Fazit abgeben, Pro und Kontras für so einen Akkuträger. Aber alles dann gleich beim nächsten Teil. So, kommen wir zum Popo-Taster von diesem Mod. Da wollte ich euch noch zeigen. Und zwar ist es hier, ja, wie wir schon gesehen haben vorhin, der Taster selbst ist aus Kupfer und hier ein schönes Stück eingelegt, stabiliertes Holz. Und jetzt schrauben wir den mal auf. Mal gucken, wie er ausschaut. Das ist hier eine große Kupferschraube. Und dann kommt da schon die ganze Taste auseinander. Und hier seht ihr die Feder, das ist eine Doppelfeder, die den Taster dann bedient. Hier im Gehäuse haben wir dann noch 4 Entgasungslöcher, damit, wenn der Akku entgast, der Druck dann über den Taster entweichen kann. Und auf der anderen Seite sind die 4 Löcher hier im schwarzen Kunststoffstück, also im Derivstück, wo auch das Niveau vom Akku dann über die Feder hier geregelt wird.
So viel mal zum Taster. Das sind die Teile vom Taster. Alles, wie gesagt, sehr hochwertig verarbeitet. Der Taster selbst komplett aus Kupfer. Also sehr gute Leitfähigkeit natürlich, wenn es Kupfer ist. Und das Gehäuse, wie gesagt, mit 4 Entgasungslöchern. Auch hier das Gewinde vom Deckel, butterweich, also das könnt ihr reinschrauben wie nichts, da klemmt nichts, da harzt nichts, das ist wirklich fast auf Niveau von Dortmund. So, machen wir weiter hier mit dem Wickeldeck. Und zwar handelt es sich hier um ein ganz normales Velocity-Style Wickeldeck mit 4 Löchern und 4 Schlitzschrauben. Aber alles auch hier 18 Karat vergoldet. Jo, man geht nicht, ja, einigermaßen große Drähte rein, aber nicht allzu große. Dann sehen wir hier in der Mitte ist das Befüllsystem für den Tank. Hier oben haben wir eine schwarze Gummilippe zur Abdichtung. Und da könnt ihr mit Spritzflaschen direkt dann, ohne was abzunehmen am Gerät, direkt den Tank befüllen. Das läuft hier runter am Tank und hier unten habe ich dann 2 Schlitze, die dann das Liquid in den Tank laufen lassen. Also sehr komfortabel zum Nachfüllen. Ansonsten nicht viel Großes hier. Haben noch den weißen Peak-Isolator für den Pluspol. Und das ist, ja wie gesagt, einerseits der Oberteil vom Tank, andererseits das Wickeldeck, wo auch dann die Topcap gehalten wird, wo wir hier die kleine Nase haben, wo wir schon gesehen haben, wo dann die Topcap einrastet und somit auf dem Wickeldeck hält. So viel zum Wickeldeck. Und gleich geht es dann weiter. Ja, jetzt gleich geht es zum Wickeln. Und wie ich schon am Anfang erwähnt habe, das mechanische Dampfen ist nicht für Anfänger. Und wir werden es gleich auch sehen, wieso, weil ich jetzt dann euch zeigen werde, wie ich meine Spule messe. Weil wie gesagt, der Akkuträger, oder vielmehr der Verdampfer vom Revolver, der kann nicht auf einen Tab 521 geschraubt werden. Deshalb tue ich hier mit meinem VC480C Milliohmmeter die einzelnen Spulen messen, damit ich einen Anhaltspunkt habe, wo dann der Gesamtwiderstand bei einer Duracoil rauskommt. Und ich zeige euch noch kurz hier auf dem Ohmmeter. Ich nehme hier so eine einzelne Spule und kann die hier schön messen und seht hier, die ist ja knapp 0,3 Ohm. Das heißt, ich werde dann nach dem Wickeln mit Duracoil werde ich bei ungefähr 0,15 Ohm rauskommen, was auf der sicheren Seite noch ist beim mechanischen Dampfen. Man kann ja weiter runtergehen, aber wie gesagt, dann immer die Akkusicherheit beachten, wie viel Ampere der Akku abgeben mag. Und natürlich wie immer beim mechanischen Dampfen nur High-Train-Akkus, also mit sehr hoher Stromabgabe benutzen. Jo, und dann geht es gleich weiter, dann kurzer Wickelvideo. Werde ich dann nicht groß kommentieren, werde kurz zeigen, wie ich das Teil wickle. Im Anschluss kurz ein Dampftest und dann geht es so langsam richtig Ende zu und zu meinem Fazit.
the rhythm control your body. As a J-double-C, hip-hop, S-C-Y-L-E. Hey, let's get around, it's a new thing we bring in. You'll be surprised, a new thing we're feeling. The wishes you thought about this morning when you woke up. A new day, some fresh juice, then you hit a dope stop. You feel the groove, the next thing you move. Thinking about stopping, then one, two. Cause the rhythmic rhyme combined with the big band that stands for the master plan, the dance stands creating. On the tip, you keep waiting for the bonus. It takes you to the place with the blowing horns. Ha ha, yeah, we rollin'. It's about time for you to get stupid on this. Hip-hop combined with a jazzy flavor. You know you got to move to the big band. Move to the big band. Like in the old days, the band playing live, the people filling the place with the dancing feet that keep tapping, swinging around while the hands are clapping, dancing and dancing. You walk around the place and it's time for romancing, feeling great. Hey, you have the time of your life, fill the glass with champagne. Come on, cause we about to go off. Check out the bass tone, I hear the drum beat roll like this. You shouldn't be missing it. On the street, the crowd, you keep listening. Ready to party, the party, the party. The place is on fire by this hip-hop combined with a jazzy flavor. You know you got to move to the big band. Move to the big band. Yo, fellas, check out the ladies, they're waiting for you when it's dropping. I'm crazy, sitting on the chair but cannot sit still, dressed like a princess. It's time to ill. Yo, Jazzy, why don't you take a chance? Yo, Jazzy, you know it's time to dance. Dance to the rhythm that I know you like. You dance to the rhythm, make you feel alright, like this. The classical tune is back again. Back to the fact the real horn swing while the beat is on a pump and the crowd is thinking about how to make a move on the record with a jazzy sound. Move out along to see while you're waiting for the right moment. You listen, we playing the music coming from the bandstand. Here we go, listen to the big band. So, meine lieben Dampferinnen und Dampfer, kommen wir zum Fazit über den Revolver Reloaded 2 von der Firma Atom Vape. Zuerst mal die positiven Sachen, die mir aufgefallen sind bei meinem
täglichen Gebrauch. Einerseits schon mal die saubere Verarbeitung, das heißt mechanisch, also alle Kanten sind gebrochen, sehr sauber gedreht die Teile, sauber gefräst, der Schriftzug vom Revolver, also alles wirklich sehr hochwertig, mechanisch verarbeitet. Auch vom Handgefühl her, mit dieser Rändelung ist es sehr angenehm. Er rutscht einem nicht aus der Hand, auch wenn man schwitzige Hände hat oder feuchte Hände hat. Trotzdem bleibt er schön in der Hand liegen mit der Rändelung. Dann haben wir natürlich die ganze Deckeinheit und die Tankeinheit innen durch mit 24 Karat vergoldet, was auch sehr hochwertig ist. Ein weiteres Plus natürlich für den Revolver ist, es gibt ihn in verschiedenen Farben. Also es gibt hier blau, schwarz, rot, kupfern oder messingfarbig. Also es gibt wirklich viele Farben, ich zeige euch die gleich noch in einem Bild dann. Preis-Leistung, muss ich sagen, ist für meine Dings okay. Kostet 75 Euro in etwa. Also ich habe ihn hier in der Schweiz für 80 Schweizer Franken gekauft. Ist für diese Qualität von mechanischer Verarbeitung in meinen Augen okay. Ja, das sind so im Großen und Ganzen die Vorteile oder die Pluspunkte, die mir in den Sinn gekommen sind. Jetzt kommen wir zu negativen Sachen. Also der größte negative Punkt in meinen Augen ist, dass der Verdampfer keinen Standard 510 Anschluss hat. Das heißt, ihr könnt einerseits den Verdampfer nirgends auf eine andere Box schrauben und gleichzeitig könnt ihr auch keinen anderen Verdampfer auf den Mod aufschrauben, weil Tank und der mechanische Mod eine Einheit bilden. Genau das gleiche Problem ist dann beim Messen der Wicklung. Ihr könnt ja nicht auf einen Tab 15 draufschrauben, um die Ohmzahl zu ermitteln. Also ihr müsst die Spulen dann von Hand mit einem Milliohmmeter ausmessen oder sonst irgendwie den Ohmwert ermitteln. Wir haben die Möglichkeit nicht, diesen Verdampfer auf einen Tab draufzuschrauben oder wie gesagt auch nicht auf eine andere Box draufzuschrauben. Das ist sicher der größte Nachteil dieses Setes. Ja, und ansonsten viel anderes Negatives fällt mir nicht auf. Das Wickeln ist relativ einfach. Wie gesagt, wir haben ein Velocity Style Deck, das ist relativ einfach zu wickeln. Auch die Watte zum Durchziehen ist sehr einfach. Aber wie gesagt, der riesen Nachteil halt, es ist nur so als Set betreibbar und weder der Mechmod noch der Verdampfer können einzeln gebraucht werden. Ja, das ist von meiner Seite her so das Negative Positive. Ich hoffe, ihr könnt euch ein bisschen unterhalten mit meinem Video und ihr habt etwas erfahren über den Mechmod, vielleicht wird der eine oder andere den kaufen von euch oder auch nicht kaufen. Auf jeden Fall ist jetzt mal ein Review gemacht worden auf Deutsch, weil bisher gab es kein Review auf Deutsch von diesem Gerät. Und ja, wir sehen uns wieder im nächsten Video hier von Nemis Dampferküche. Ich bedanke mich fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Bye bye.